Morgen. Guten Morgen aus Königswinter. Ja, wir haben auch gleich den ersten Tipp für euch. Wenn ihr hier wandern wollt, parkt hinterm Bahnhof unter der Brücke, da ist es kostenfrei. Ja, hat uns ein Bekannter nämlich gesagt, der Frank. Ja, und wir gehen heute zum Drachenfels. Hier sind Melanie und Uwe und am liebsten auf Reisen. Aber da wir momentan unseren Van ausbauen und nicht auf Reisen sind, zeigen wir vorerst Ausflüge, Zeitreisen und Wanderungen aus der schönen Natur. Ja, die ersten paar hundert Meter hat es uns hier durch die Stadt geführt und durch eine Baustelle. Und jetzt sind wir an dem, wie heißt der, Melanie? Esel. Der Wegweiser-Esel. Wir sind jetzt am Eingang der Drachenfelsbahn. Das ist übrigens die älteste Zahnradbahn, die noch in Betrieb ist, Deutschlands. Und die Zahnradbahn verbindet übrigens schon seit 1883 die Altstadt von Königswinter mit dem Siebengebirge. So, und wir müssen hier hoch. Da wird vor Drachen gewarnt. Der Petersberg ist ein Gipfel des Siebengebirges und war zwischen 1949 und 1952 Sitz der Alliierten Hohen Kommission. Von 1955 bis 1969 und nach umfassendem Umbau seit 1990 diente das Grand Hotel als Gästehaus der Bundesrepublik Deutschland. Zum Beispiel kam es hier auch zum Petersberger Abkommen und zum Petersberger Klimadialog. Die Nibelungenhalle enthält eine Sammlung von Gemälden zum Ring der Nibelungen, also auch was die Opern betrifft und so weiter von Wagner. Und es gehört hierzu eigentlich noch die Drachenhöhle und ein Reptilienzoo, natürlich momentan geschlossen. Das ist der Hinweis, damit wir uns nicht verlaufen. Möglichkeiten für einen kleinen Imbiss oder sich zu stärken oder auch für ein Getränk gibt es hier genug, wenn sie denn auf wären. Schloss Drachenburg wurde in Rekordzeit von 1882 bis 1884 im Stil des Historismus gebaut, zählt zu einem wichtigen Objekt der Rheinromantik und wurde von 1995 bis 2010 zu einem Gründerzeitmuseum umgebaut. Heutzutage kennen es viele als Drehort für Bares für Rares mit Horst Lichter.
ich glaube mal, wir sind jetzt oben angekommen. Das ist schon das Denkmal. Und dann gehe ich mal auch hoch, um die schöne Sicht zu genießen. Weil wenn ich jetzt rumschwenke, blendet die Sonne. Und dann seht ihr wahrscheinlich auch nichts mehr, oder? Ein Drache. Ach, das ist Melanie. Schade. Tja, leider wegen Umbau geschlossen. Mitten im Naturschutzgebiet liegt das Milchhäuschen von 1826. Es ist ein uriges Ausflugslokal für den Wanderer. Wenn es denn geöffnet ist. Hört ihr es? Nachtigall, ich höre dir trapsen. Wir befinden uns gerade auf dem Nachtigallenweg. Ja, bevor der Verkehrslärm von der Hauptstraße von der B42 noch lauter wird, wollen wir das Video hier beenden. Es war eine schöne kleine Runde. Auf jeden Fall. Der Drachenfels hat uns sehr gut gefallen. Ja, auch das Schloss und das Nachtigallental war toll. Mhm. Also es war wirklich Wunderbar. traumhaft. Viel Teer, aber naja, am Anfang, ja, am jetzt Anfang, zum Schluss nicht mehr, aber jetzt zum Schluss ging es einigermaßen. gut, ist halt aber, so, ne? Ja, war auf jeden Fall eine schöne Runde. Wenn euch das Video gefallen hat, Gebt gerne einen Daumen nach oben und kommentiert. Und falls ihr uns noch nicht abonniert habt, könnt ihr das auch gerne machen. genau. Bis dann. Tschüss. Tschüss.
Kommt da mit? Okay, kommt mit. Okay, kommt ihr mit? Und nun dann ging es gleich ab.